Ich lade dich ein, in die zauberhafte Welt der Märchen einzutauchen. Jetzt gehe ich mit dir ganz weit zurück, zurück an Anfang der Zeit. Wo der Schöpfer alles erschaffen hat, hat er allem auch eine Farbe geschenkt. Die Sonne leuchtet in einem warmen Goldgelb, der Himmel in einem klaren, kühlen Blau. Die Erde sucht sich die verschiedensten Brauntöne aus. Und die Blumen haben die meisten in einem farbigen Kleid leuchten. So ist es immer weitergegangen, weiter bis zum Schnee. Einer wie du, wo in jeden Winkel kommt, wird sicher selber eine Farbe finden und überkommen, sagte der Schöpfer zu ihm. Der Schnee hat besonders schön aussehen. Ein ganzes farbiges Kleid hat er sich gewünscht. Und darum ist er auf die Suche gegangen nach diesen Farben. Wo der Schnee so über die Wiese tanzt, sieht er das schöne, saftige Grün vom Gras. Liebes Gras, darf ich nicht ein bisschen von deinem schönen, frischen Grün haben? Mein Grün brauche ich selber. Zieh du weiter, sagt das Gras nur. Der Schnee zieht weiter und gleich darauf runter sieht er ein wunderschönes Violett vom Feierli. Oh, liebes Feierli, du trägst so ein schönes Violett. Darf ich nicht ein bisschen von deinem Violett haben? Das Feierli schüttelt den Kopf. Die Farbe brauche ich selber. Zieh du weiter. Und der Schnee zieht enttäuscht weiter und macht sich weiter auf die Suche. Da sieht er das kraftvolle Rot von einer Rose. Oh, liebe Rose, du bist ein Prachtexemplar. Du trägst ein so ein schönes, kräftiges Rot. Darf ich nicht ein bisschen von deiner Farbe haben? So eitel wie die Rose ist, lacht ihn höhnisch aus. Was hast du eigentlich das Gefühl, wer du bist? Die Farbe gehört mir ganz allein. Mach, dass du fortkommst. Jetzt hat der Schnee gemerkt, dass es gar nicht so einfach ist, zu einer Farbe zu kommen. So geht er von Blume zu Blume und bittet um eine kleine Farbe. Doch keine von den Blumen will etwas von ihrer Farbe abgeben. Traurig setzt sich der Schnee am Waldrand. Da sieht er plötzlich ein kleines, unscheinbares Blümli mit einem weissen Köpfli. Liebes Blümli, darf ich nicht ein bisschen von deiner weissen Farbe haben, sonst muss ich farblos bleiben. Und der Schnee erzählt ihm die ganze Geschichte, wie er sich um ein bisschen Farbe bemüht hat. Wo das kleine Blümli die ganze Geschichte vom Schnee gehört, hat es so viel Mitgefühl bekommen, dass es grad sagt: Wenn dir meine weisse Farbe gefällt, darfst du gerne ein bisschen davon haben. Der Schnee strahlt vor Freude und aus Dankbarkeit sagt er dem Blümli Schneeblümli. Ich verspreche dir, dass ich dir als einzige Blume im Winter nichts mache. Es ist Winter geworden. Der Schnee deckt alles zu. Wald und Wiese stehen in einer weissen, schönen Pracht. Auch die Schneeblümli schlaft tief und fest in der Erde. Das neue Jahr fängt an und die ersten warmen Sonnenstrahlen kitzeln das Schneeblümli in der Erde, dass es wach wird und langsam anfängt wachsen tut. Langsam stösst sich's durch die Erde, später weiter durch die Schneedecke und dort, wieder nach einer Weile, streckt sein Blümli, sein weisses Blumenköpfli aus dem Schnee. Später zieht auch mit ersten Schritten der Frühling übers Land. Wo er das weisse, kleine Blümli sieht im Schnee leuchten, wo ein Köpfli hat wie ein Glöckli, hat er so Freude, dass er ihm Frühlingsglöckli sagt. Nein, nein, wehrt sich da der Schnee, das Blümli wächst im Winter. Ich habe die weisse Farbe von ihm bekommen. Es soll meinen Namen tragen. Aber bald wird's Frühling und jetzt hat es Köpfli wie ein Glöckli. Wollen wir ihm nicht einfach Schneeglöckli sagen, bietet der Frühling versöhnlich an. Das finde ich eine gute Idee. Das gefällt mir, sagt der Schnee. Und von dort weg heisst das kleine, unscheinbaren Blümli, wo ein Köpfli hat wie ein Glöckli, Schneeglöckli. Es wächst früh im Jahr und läutet der baldig Frühling ein. Wenn man das Blümli genau anschaut, sieht man beim Köpfli grüne Stellen. Dort, wo es im Schnee ein bisschen vom Weiss abgegeben hat.